Ja, salut miteinander und willkommen zu einem neuen Video auf Playvetia mit dem Sid zusammen und mit mir am Multi mal miteinander. Ja, und wir zwei stellen euch heute die Schweizer App EcoDriver vor, wo es darum geht, möglichst ökologisch Auto zu fahren. Genau, das, was ich am liebsten mache natürlich, mit einem schönen Auto ökologisch fahren. Ich denke, ja, wir probieren jetzt mal aus, eben, der Multi kennt das App schon. Du mir vorher erzählt hast, ich kenne es gar noch nicht und von dem her bin ich wirklich mal gespannt, wie kann ich ökologisch Auto fahren mit einem Smartphone. Also das ist für mich noch ein bisschen, ja, aber ich denke, du zeigst uns jetzt und mir vor allem auch mal das Spiel mal genauer und dann bin ich doch sehr, sehr gespannt, was da auf mich zukommt jetzt. Genau, ja, eigentlich ist es einfach eine Simulation, ziemlich gut umgesetzt, einfach so schön gezeichnet und mega gut gemacht, wie ich finde. Ja, es hat doch einmal das Game Borderlands oder so, auch so im Comic-Stil gemacht worden. Sein, ja. Das, was ich das erste Mal gesehen habe, dachte ich, das erinnert mich irgendwie ein bisschen an das. Ich habe das Spiel ursprünglich einfach mal von einem Kollegen kennengelernt und habe gedacht, das sieht noch cool aus, oder? Und dann habe ich gesehen, ah, da ist Eco einfach, oh gut. Okay, habe ich mir auch mal geholt. Also, ja, wir starten hier mit dem Auto. Es gibt grundsätzlich am Anfang auch noch ein Tutorial, wenn man das App das erste Mal startet, aber heute bin ich auf ins Tutorial und zeige es jetzt am Sid. So, ja, wir starten mit dem Auto da. Der Auto ist jetzt noch ganz grün, das heißt, es ist jetzt noch 100% ökologisch, wie das Auto schon auch noch fahren, oder? Ja, also, dann haben wir da rechts den Knopf, wo man ein bisschen anschieben kann. Dann gibt man Gas und dann kommt sofort oben dran der Pfeil, der so ein bisschen noch gut zeigt. Den kann man umschalten. So, also das rechts ist eigentlich wie das Gaspedal in dem Fall, ne? Ungefähr so, ja. Richtig? Okay. Genau. Und dann sehen wir jetzt auch beim Auto vorne dran, wir sind jetzt im fünften Gang gerade. Wieder mal ein bisschen Gas, wieder mal ein bisschen weniger, einfach damit ich schön bleibe. Und jetzt sehen wir da vorne, da kommen so rote Wellen, da müssen wir vom Gas runter, weil da vorne ist jetzt gewesen. Und damit wir halt können anhalten. Wie in echt, oder? In dem Fall. Also. Ja, genau. Ja. Wir kommen jetzt vielleicht auch noch zu einer anderen Situation, wo es auch noch so Sachen hat, wo man kann bremsen oder muss abbremsen. Genau da vorne zum Beispiel das nächste. Da ist jetzt allerdings auch einfach nur eine normale Ampel. So, genau, mal wieder durchfahren. Bei mir so ein Getränkeharras. Ich glaube, da ist einfach. Ich weiß nicht, ob es überhaupt ein Getränkeharras ist. Vielleicht ist es auch ein Benzinkanister, ich weiß es nicht. Würde vielleicht eventuell sogar noch mehr Sinn machen bei so einem Spiel. He? So, oh, jetzt bin ich da, glaube ich, jetzt schnell durchgefahren und ich musste abbremsen. Wir haben jetzt gesehen, wir haben jetzt alle, oder ich habe jetzt alle, heisst jetzt alle Münzen verloren, die ich da schon gesammelt habe. Es ist wichtig, dass ihr wirklich euch immer so auch ein bisschen an die Anweisungen haltet, die euch da gegeben werden vom Spiel. Ja, eben, wichtig ist vor allem, Nicht die anderen Autos jetzt fahren. Ja, okay, ja, stimmt. Wie in echt. Ja. Aber es hat schon sehr, sehr gut ausgesehen. Also ich denke 900 Meter. Ja, ich weiß jetzt nicht, ob ich das einfach so auf die Schnelle mal anbringe. Also. Aber wir haben gesehen, ich habe jetzt gerade auch ein Achievement bekommen, glaube Schaltprofi hat da geheißen. Also es hat da unter anderem auch eine Verknüpfung mit dem Google Play Spiel, glaube ich, und auf iOS wird es so etwas wahrscheinlich auch geben. Weiß nicht, glaube ich, ja, nicht Game so Center heisst das Ganze dort, glaube ich. Genau, ja, voll. Aber ich weiss jetzt auch nicht, also entweder bin ich einfach bei allen Mobile Games viel zu schlecht oder ich kriege einfach nie irgendwelche Achievements dafür. Aber du hast jetzt da doch, was hast, glaube ich, 98%. Ich denke, 98% ist wahrscheinlich nicht schlecht. Ja, und zum Holen. Auch 900 Meter ist nicht schlecht. Ja. Also, ja, mal schauen, wie weit das ich jetzt da komme. Ich probiere es jetzt mal aus. Also, eben, wir sehen, glaube ich, auch dein persönlicher Rekord ist 1377 Meter. Genau, ja. Und ja, mal schauen, ob ich jetzt im ersten Versuch den gerade anbringe. Jetzt probiere ich das mal aus. Also, da rechts auf dem Hebel gebe ich Gas, hä? Jawohl. Okay. Und ich würde einfach dann schalten, sobald auch die oben dran, im oberen Bereich, da kommst vom grünen Balken vor dem Auto. So. Oh, ja. Hey, aber ich habe auch einen Erfolg freigeschaltet, wie wir sehen. Kleingeld. Und ich bin gar nicht so schlecht gewesen mit 97%. Weit bin ich nicht gekommen. Testen wir das gerade nochmal aus. Jetzt mal schauen, ob wir da den Noob das zum zweiten Mal. Oh. Ja, nein, das wird, glaube ich, nicht. He? Der Eco-Score, der entsteht ja nicht dadurch, dass du gut schaltest. Also wenn du gut schaltest, dann hast du einen höheren Score, glaube ich. Ich denke, es ist wahrscheinlich anzunehmen. Ah, genau. Und links und rechts wischen. Ja, einfach links oder rechts überziehen, wenn ihr die Strassenseite wechseln wollt. Und was mir aber ungut gefällt, dass mein Auto Farbe gewechselt hat. Oh. Ups. Zu wenig abbremsen. Zu wenig abbremsen. Aber wieder 96%, 270 Meter. Bei der zweiten Versuch, glaube bin ich miserabel, wenn ich ihm zugeschaut habe vorher. Ja, nein, ich muss wirklich sagen, es gefällt mir sehr so gut. Ich glaube, ich bin am Anfang auch so schlecht gewesen. Okay, gut. Bin ich beruhigt. Bin Muss ich sich beruhigt. niemand Sorgen drum machen. Also auch falls ihr euch jetzt die App mal abladet und denkt, wow, wie hat der 1200 Meter geschafft, das schaffe ich ja nie. Ich jetzt einfach ein paar Mal und es geht recht schnell. Wir lernen wirklich schnell aus Fehlern. Also, ah, da gibt es noch verschiedenste Autos. Genau, du bist gerade in der Fahrzeugauswahl. Ich glaube, es gibt drei Autos, wenn ich mich recht Dann bist du erinnere. 800 Meter gekommen mit dem, das sieht aus wie ein Sportwagen. Hä? Ja, genau. Ah, der ist Ah, stimmt, ja. Und den Lastwagen gibt es noch. Mit dem bin ich noch nicht gefahren. Ich glaube, der beim Lastwagen ist es, glaube ich, einfach so, der hat acht Gänge im Vergleich zum Auto. Das Auto hat nur sechs und der Lastwagen fährt halt viel lang. Okay. Und dann müsste ja der Sportkarren eigentlich schneller laufen. Passt Ja, mir schon schauen viel wir mehr. mal. Da haben wir damals Playvetia Drag Race durch, oder? Du, da bin ich immer zu früh mit Schalten. Ja, da sehen wir jetzt zum Beispiel da beim Sportwagen, bei dem muss man viel schneller schalten, der hat auch führende, schnelle Beschleunigung. Und okay, alles gut, alles nicht gut, nicht gut. Mach auf. Ja, das ist sogar mein Rekord jetzt, obwohl das ist uns eigentlich zusammenfahren. Ja, und Ah, jetzt ist und mit jetzt ist der- 400 Meter fertig. Ja. Ja, aber es ist immerhin von der Distanz her ein neuer Rekord. Von dem her, was mich jetzt wirklich wundern, was passiert, wenn man einfach voll durch Gas gibt? Leck, ist dann das Auto schnell leer. Dann kommt man nicht mal auf 100 Meter. Ja, komm, roll noch ein bisschen. Ah, Mann. Aber komm, natürlich verständlich ein Eco-Score von 0. Ich frage mich, wieso. So, jetzt ich da als erfahrener Autofahrer nicht. Genau, das wäre eigentlich ich, aber wie man sehen, machst du das um dem Handy besser. Ich hoffe, ich fahre nachher nicht im normalen Auto auch weiter. So. Aber es ist einfach extrem schnell. Es ist einfach extrem schnell, wie du mit dem Sportwagen musst reagieren jetzt zum Vergleich zum anderen Fahrer, oder? Halten. Ups. Oh. Der Unfall hat jetzt lustig ausgesehen. Ja, das irgendwie. bist jetzt irgendwie, da wäre ja eigentlich fast noch er die schuld. Gut, du hast ihn rechts überholt, aber er ist ja dir eigentlich hinten gefahren. Von dem her Oder habe ich einfach angehalten, weil ich keinen Most hatte in dem Moment? Möglich. Müssen wir sich jetzt im Replay ja anschauen, ja. Also ihr könnt ja nochmal schnell zurückschalten und dann nochmal schauen, wieso dass das jetzt passiert ist. Oh. Ups. Oh. 538 Meter ist ja im Vergleich zu mir natürlich Weltklasse. Ja, eben, probiert es doch auch mal aus. Ladet euch die App ab. Ihr findet sie im Google Play Store und im Apple Store findet ihr auf beiden Ebenen findet ihr. Links sind in der Beschreibung Genau, dazu. könnt ihr auch direkt, wenn ihr jetzt ein iPhone oder ein Android-Gerät habt, zum Beispiel, könnt ihr einfach auf euren Link unten klicken und dann werdet ihr gerade auf der jeweilige Kaufseite, besser gesagt, die ist ja gratis, man muss ja nichts kaufen, ist wirklich alles gratis. Und auch, ihr könnt ja auch Power-Ups da in der Mitte noch freischalten. Ist also, die könnt ihr auch nicht mit Echtgeld bezahlen. Das heisst, es ist wirklich, ihr müsst euch alles erspielen, was ihr da. Ihr könnt auch keinen unfairen Vorteil gegenüber den Kollegen holen. Ja, die Credits da, wo man jetzt sieht, es steht jetzt gerade da, dein Credit 2197 haben wir. Das sind einfach die Münzen, die auf der Straße eben rumliegen. Wenn man die sammelt, kommt man die dann über und dann kann man sich eben sogenannte Power-Ups da kaufen, wo man eben zum Beispiel mehr Münzen überkommt, da bei der Bank oder und so weiter eben. Da kann man sich alles wirklich erspielen, man kann sich nichts kaufen, es ist komplett free to play, das ganze Spiel. Finde ich auch noch cool. Also ist, sieht man heute auch nicht mehr viel auf dem App Store, oder? Dass wirklich, wenn Free-to-Play draufsteht, dass es dann auch Free-to-Play ist. Aber ja, ich würde meinen, eben, der Multi hat ja, was hast du mit dem anderen Auto, nicht mit dem Sportkarren, sondern Familienkombi, nenne ich es mal, 1377 Meter. Ich denke, das ist die Distanz, wo es zu schlagen gibt. Ich denke, machen doch eine kleine Challenge draus, oder? Challenge Multi, oder? Beat Multi. Hashtag #BeatMulti. Finde Also, ich cool. Der Rekord ist auch relativ spontan entstanden, weil eben, da ist so ein Spiel, da könnt ihr immer mal spielen, wenn ihr einfach mal 5 Minuten nichts zu tun habt oder einfach mal langweilig habt oder so. Und ich habe einfach auch mal so gemacht, eben zwischendurch mal gespielt und auf den neuen Rekord so, darum würde ich sagen, ich weiß nicht genau, wie weit das man überhaupt kann kommen in dem Spiel, ich weiß nicht, wie weit das andere Menschen so kommen, darum schreibt doch einfach mal in den Kommentaren, wie weit Weiter das, als ich, das ist klar. wie weit das ich komme, wie weit das ihr so kommt, ob ihr weiter als ich sind. Ich bin gespannt. Unbedingt. Eben, schreibt es entweder gerade direkt auf YouTube in die Kommentare oder Macht Screenshots davon am besten sogar, dass ihr könnt beweisen, dass ihr wirklich so weit gekommen sind. Und markiert uns mit Plevetia irgendwie auf Twitter, auf Facebook, schickt uns die Nachrichten direkt und so weiter und so fort. Das nimmt mich wirklich Wunder, wie weit das ihr kommt. Und von dem her wünsche ich euch viel Spaß beim Abladen, beim Spielen, bei dem Spiel. Uns hat es unglaublich viel Spaß gemacht, also auf meiner Seite sicher. Er hat es ja vorher schon gehabt. Also ich finde es mega, mega lustig. Vor allem, dass du einfach nur kannst Gas geben, finde ich jetzt schon cool. Und von dem her würde ich sagen, ja, herzlichen Dank fürs dabei sein. Laden, wünsche euch viel Spaß beim Spielen. Habt einen schönen Tag, macht's gut. Tschüss zusammen.